Unser Titel für Play Me I'm Yours ist Spiel mir das Lied vom Dach. Es ist ein Klavier vom Himmel gefallen und wir haben uns überlegt einmal ein Klavier auf das Dach zu stellen und nicht nur unter das Dach wie es normalerweise ist. Dachdecker sind ja eigentlich coole Jungs und wenn jetzt auf Klavier auf einem Haus steht, dann ist das eigentlich Hausmusik und das würde ich sagen, das passt zu uns, das ist genau unsere Linie.